Skyline ist ein legales Unternehmen. Das soll jetzt nicht aufgehen. Bruder, hier ist Glück selten. Carol, du spielst Silan, eine Hip-Hop-Braut, die manchmal ganz schön kurzen Prozess mit Leuten macht. Wie groß ist deine Angst, dass, wenn diese Serie raus ist, dass die Leute auf der Straße Schiss vor dir haben? Oh, das ist ja keine Angst, das war ja ganz gut mal zur Abwechslung so. Vielleicht habe ich da ein bisschen mehr Respekt plötzlich auf der Straße, ein bisschen Street Credibility. Dass sich die Leute in Ruhe lassen. Genau, dass mich die Leute in Ruhe lassen, aber nee, Angst davor habe ich nicht. Ich glaube, die Leute können das hoffentlich auch gut trennen, dass das eine Figur ist und dass ich privat viel zahmer bin als Silan auf jeden Fall. Das wünsche ich dir auf jeden Fall. Silan ist ja eine ganz schön, ich möchte mal sagen, so verschrobene Persönlichkeit irgendwie, durch die man überhaupt nicht richtig durchgucken kann, die irgendwie auch erstmal nur so einen Gesichtsausdruck immer hat. Wie würdest du die beschreiben? Ja, genau das mochte ich ja so gerne an dieser Figur, dass die so undurchschaubar ist und so unantastbar und so ein Geheimnis hat und man nie richtig weiß, was ist da los, so. Und Silan, der Name kommt ja aus dem Kurdischen und heißt Sturm und ich finde, das passt eigentlich schon, das sagt schon alles zur Figur, weil sie ist unberechenbar wie ein Sturm und wie man da sieht, gibt's manchmal so einen Schalter, der umkippt und dann kann sie wirklich von 0 auf 100 und dann kann sie auch viel Verwüstung anrichten. Und das ist meistens dann der Fall, wenn man ihr oder jemanden, der ihr nahe steht, zu nahe kommt. So, und dann ist sie so, hat sie so einen Beschützerinstinkt und dann kann sie auch schon ganz schön ruppig werden. Und wir wollen ja nicht spoilern, aber die Frau geht halt, die geht schon über Leichen und da gibt es auch Szenen drin, da macht die wirklich kurzen Prozess und es ist schon echt, finde ich, hart und gewalttätig und ich bin froh, dass du so eine nette Person bist, als du jetzt gerade reinkommst und seitdem wahrscheinlich Ages gehabt. Aber wie leicht sind dir diese Gewaltszenen gefallen? Ja, leicht nicht, ne? Es ist natürlich so, wenn man das dreht und so, ist es ja alles super abstrakt, ne? Man probt es ja wirklich wie so eine Choreografie und man hat da schon einen guten Abstand dazu. Aber ich glaube, für die Figur ist das schon sehr wichtig, dass die auch so eine Aggression mit sich trägt und so eine Wut und auch vor allem so als Frau, dass sie dann plötzlich halt auch gelernt hat, einfach sich zu wehren. Und dass da manchmal einfach nur rohe Gewalt hilft in ihrer Welt. So. Und ja, aber man muss das natürlich total abstrahieren am Set. So. Das ist wirklich wie eine Tanzchoreografie, diese Prügelszenen. Man übt das auch 1000-mal vorher, dass da keiner verletzt wird und so. Also ist Prügeln, sind das so Standard-Skills, die man als Schauspieler drauf haben muss? Oder gab es da dann speziell noch einen Coach? Nee, ich hatte schon so Stunt-Training mit dem Stuntman. So. Der hat mir schon genau gezeigt, wie ich schlagen muss, dass niemand verletzt wird. Also es wird zum Glück geübt. Also ich bin da auch nicht so skilled darin. Also wie muss man denn schlagen, dass es richtig böse aussieht? Du musst vor allem du musst natürlich immer schön Abstand halten und der Rückschlag ist viel wichtiger als der Schlag selber. Was ist der Rückschlag? Also wenn ich dir jetzt auf den Kopf haue, musst du machen Badam und das Zurückziehen ist viel wichtiger als das Hauen. Also eigentlich diese Berührung, da hast du so viel Abstand und dann machst du einfach und einfach mit viel Kraft und dann sieht das schon echt aus. Macht das Gegenüber die eigentliche schauspielerische Leistung, indem man den Kopf zurückzieht? Der geschlagen, es ist viel schwieriger geschlagen zu werden, als zu schlagen, finde ich. Also es ist schon wichtig. Sollen wir mal machen? Willst du mal? Ja. Natürlich. Also, ich würde jetzt, sagen wir mal so, ich habe so mit der Faust auf den Kopf schlagen. Und ich muss dann aber schnell... Und du musst natürlich den Schmerz spielen, ja? Bevor du mich triffst. Nee, direkt, wenn ich da bin und wenn ich zurückziehe, dann ziehst du auch zurück. Also wir gehen gleichzeitig auseinander. Also ich, wenn du, okay. Okay, bist du bereit? Ja, muss ich irgendwas noch schreien oder so? Nee. Ja, gerne, schrei mal. Okay. Also, was hast du gesagt? Nicht aufs Maul, ne? Ja, jetzt umfallen. War nicht schlecht, aber gute Reaktion. Ja? Ja. So funktioniert es. Funktioniert das. Okay. Ja, aber noch an der Stelle ein Kompliment an die Stuntmänner. Wirklich, die machen ja wirklich den krassen Job so. Und wenn die manchmal mit ungeübten Schauspielerinnen oder Schauspielern zu tun haben, so ist es nicht ungefährlich. Aber anderes Thema noch. Ja. Wir haben ja nicht so lange Zeit. Man findet ganz tolle Versionen von dir auf YouTube, wie du wunderschön singst und ein tolles Amy Winehouse-Cover. Und jetzt hattest du hier die undankbare Rolle, dass Silan ja eine Rapperin ist, aber eine unglaublich schlechte. Ja. Wie Hip-Hop-affin bist du? Also wie schwer ist dir das gefallen? Das ist mir gar nicht schwer gefallen, weil ich bin tatsächlich eine ganz, ganz schlechte Rapperin.
Ich hätte eher ein Problem gehabt, wenn ich gut hätte rappen sollen. Also ich muss sagen, ich komme auch überhaupt gar nicht aus dem Hip-Hop musikalisch so. Ich komme eher aus der Rock- oder Soul-Ecke oder auch viel Jazz habe ich gesungen. Und das kam mir ganz zugute, dass ich nicht gut rappen musste. Ich war ja auch im Studio mit Miss Platinum und Basazian, die diesen Song geschrieben haben, den Silan singt. Und da habe ich mich auch wirklich geschämt, weil ich weiß, die haben total tolle, gute Rapper immer im Studio. So Haftbefehl geht dahin und dann komme ich und rapp da irgendwas und man hat nur so die Augenrollen sehen. Aber ja, also... Du hast immer gesagt, ist Absicht, ist Absicht. Ist Absicht. Ich könnte das eigentlich viel besser. Gibt es denn eine Line, die du aus den Texten nicht mehr vergessen wirst? Ach, da gibt es einiges. Was habe ich denn? Ich habe auch irgendeinen Text, habe ich dann noch so schlecht geschrieben. So, ich sollte ja auch so ein bisschen gewalttätige Texte haben am Anfang. Was habe ich gesungen? Du denkst, du kannst mich ficken, so wie eine kleine Party-Bitch. Ich krieg dich und vergrabe deine Leiche in meinem Garten-Snitch. So, unglaublich schlecht. Ich fand's gar nicht so schlecht. Ich habe Azad gesungen fürs Casting, also gesungen, gerappt. Ja, das war kann noch mal ich, schlechter. Noch schlechter? Mach den Weg besser frei, denn ich bin unaufhaltbar. Ich hole, was mir zusteht, da an dem Mikrofon mein Blut klebt. Euer Hass macht mich stark. Ich laufe in eure Schläge, eure Fäuste sind aus Glas. Mein Herz ist stählern und ich werde mich erheben. Aus der Asche des Leides, ich sehe mein Ziel und ich weiß, ich erreiche es. Und so weiter und so fort. Und dann hier, boom, ist dann Super. Wurde ja sehr, sehr viel nachts gedreht auch, ne? Also es ist ja alles dunkel. Irgendwie dachte ich, man sieht ja gar kein Tageslicht. Ja. Das waren für euch auch viele Nachtdrehs, oder? Wie gut konntest du damit umgehen? Das Gute ist, man konnte ausschlafen. Also es ist mir viel lieber, als wenn ich irgendwie um 5 oder 6 Uhr morgens in der Maske sitzen muss. Das heißt, man konnte immer schön ausschlafen, hat noch ein bisschen was von Frankfurt gesehen und ist dann so gegen Abend erst zum Dreh. Also ich bin eher ein Nachtmensch, deswegen war mir das schon ganz recht. Du hast ja mit ganz vielen dieser hochbekannten Deutschrapper, die ich alle nicht kenne, aber die ja in der Szene sehr, sehr bekannt sind, hast du gespielt. Ja. Wie war das mit denen zu drehen? Weil irgendwie können die auf einmal alle Schauspieler und ich habe mich gefragt, woher? Ja, ehrlich gesagt, ich bin ja auch nicht so in der Szene, ich kannte viele von denen auch nicht. Und man denkt so, oh, jetzt kommen hier so richtige Gangster-Rapper, aber man muss sagen, die sind alle unglaublich nett. Unglaublich gut erzogen und höflich, also gar nicht so das Bild, was man von denen hat und super professionell, also es hat super Spaß gemacht. Hast du dir mal überlegt, wie spannend das eigentlich ist, weil auf Netflix werden die ganzen Sachen ja auch synchronisiert. Ja. Dass ja deine Figur mit den ganzen Texten dann auch in andere Sprachen übersetzt wird. Da bin ich sehr, sehr gespannt drauf, ja. Also ich kann mir das auf jeden Fall an. Ich mir auch nicht. Weißt du, wer das übersetzt hat und ob die Texte überhaupt alle dann ins Original in die ganzen anderen Sprachen Keine Ahnung, da bin ich genauso unwissend wie du und bin sehr gespannt drauf und werde mal gucken, was für Sprachen man alles einstellen kann auf Netflix und wie sich das anhört. Sehr schön. Caro, vielen Dank. Gerne, gerne.